Wenn er abends nach der Kirmes müde wird, nach dem Bier schwankt er nach Hause, legt er sich in sein Federbett und sagt zu seiner Frau: Ich schlafe jetzt, noch alles ruhig wie wunderbar. Stille im Zimmer, die Frau, mein Gott, jetzt ist er da. Doch kaum liegt er flach und breit, kommt die Schnarch-Polka-Zeit. Hey, hey, hey. Warum schnarchen Männer, wenn sie auf dem Rücken liegen? Das ist der Druckausgleich, wenn die Hoden vor dem Arschloch liegen. So erklärt das ganz genau wie ein Professor schlau. Doch die Frau, die weiß das schon, das klingt laut hier im Haus. Auf der Seite liegt er leise und sacht: Noch ist Ruhe in der Nacht. Doch dreht er sich nur einmal, wird das Ganze laut. Es brummt und schnauft im Takt. Das Bett, das wackelt nun im Takt. Und die Frau ruft halb im Traum: Dreh dich um, sonst fliegst du hier raus. Hey, hey, hey. Warum schnarchen Männer, wenn sie auf dem Rücken liegen? Das ist der Druckausgleich, wenn deine Hoden vor dem Arschloch liegen. Er sagt stolz mit breiter Brust: Ich höre nichts und dreh dich um. Doch wer daneben schlafen will, der wünscht sich Seitenlage von dem Kirmesburschnell. Ich schnarche doch gar nicht, das ist nur Druckausgleich. Warum schnarchen Männer, wenn sie auf dem Rücken liegen? Das ist der Druckausgleich, wenn deine Hoden vor dem Arschloch liegen. Drum merkt euch diesen Ebertrick, rollt euch zur Seite, Männer Stück für Stück, und klingt es wieder leise und fein. Die Frau ist ruhig, dann muss es wohl die Rückenlage sein. Warum schnarchen Männer, wenn sie auf dem Rücken liegen? Das ist der Druckausgleich, wenn meine Hoden vor dem Arschloch liegen. Drum merkt euch diesen Ebetrick, rollt ihr zur Seite, Männer Stück Stück, und klingt es wieder leise und fein. Die Frau ist ruhig, dann muss es wohl die Rückenlage sein. Warum schnarchen Männer,